Drei Chinesen mit dem Kontrabass Drei Chinesen mit dem Kontrabass saßen auf der Straße und erzählten sich was. Da kam die Polizei, ay, was ist denn das? Drei Chinesen mit dem Kontrabass. Ah! Drei Kanasen mit dem Kontrabass saßen auf der Straße und und sahen sich was. Da kam der Palazza, ay, was ist denn das? Drei Kanasen mit dem Kontrabass. E. Drei Chinesen mit dem Kontrabass saßen auf der Straße und erzählen sich was. Drei Chinesen mit dem Kontrabass Drei Chinesen mit dem Kontrabass E. Drei Chinesen mit dem Kontrabass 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 saßen auf der Straße und und sahen sich was. Da kam die Polizei und sie wussten das. Drei Chinesen mit dem Kontrabass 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 U mit Umlaut. Ö Herb Durpenstein Oh, warum habe ich gedacht, dass ich dieses Lied singen konnte? Mein Gott, war das schwierig. I have no idea why I thought I could sing this song. That was just awful. I'm sure there's gonna be a lot of comments about the pronunciation of this video, but hey, it's supposed to be a silly song, and it's supposed to be goofy, and at least I got the first verse right, right? Sure, why not? But anyway, if you want to see some other stupid songs that I've done, go ahead and click on that box. If you want to see some mehrchen or some other stuff, go ahead and click on those boxes. And if you want to see some videos every week from me, go ahead and click that subscribe button. Thanks for watching. See you next time.